Bei den meisten Herzoperationen muss das Herz zeitweise ruhig gestellt werden, um die chirurgischen Eingriffe mit der erforderlichen Präzision durchführen zu können. Die Herz-Lungen-Maschine übernimmt während dieser Phasen die Arbeit des Herzens und die Funktion der Lunge. Stellvertretend für das Herz fördert eine mechanische Pumpe das Blut durch den Kreislauf. Ein Oxygenator reichert es mit Sauerstoff an und entzieht ihm gleichzeitig Kohlendioxid. Nach vielen Millionen Einsätzen weltweit sind Herz-Lungen-Maschinen heute technisch hochentwickelte und ausgereifte Geräte, die den extremen Anforderungen an Sicherheit und Zuverlässigkeit in jeder Hinsicht entsprechen. Sie werden von einem Spezialisten, dem Kardiotechniker, für die Operation vorbereitet und während ihres Einsatzes gesteuert und ständig überwacht. Alle lebenswichtigen Funktionen sind mehrfach vorhanden, sodass Komplikationen, die auf ein Versagen der Herz-Lungen-Maschine zurückzuführen sind, heute praktisch nicht mehr vorkommen.